ich sehe Ravi gar nicht. Wo ist er? Er hatte noch etwas zu tun. Er kommt gleich. Geht es dir gut? Hallo? Wo bleibst du, Ravi? Alle sind schon hier, die Zeremonie fängt gleich an. Ich bin in 15 Minuten da. Fangt schon mal an. Aber beeil dich. Achtung, Achtung, aufgepasst, Achtung, Achtung! Dank Gottes Güte und dem Segen von euch allen wird das Eheleben von Shoria und Mehek bald beginnen. Lasst uns das Ritual jetzt beginnen, ja? Kanta, was machst du denn da? Bitte bring mich nicht in Verlegenheit. Berühr doch nicht meine Füße. Was sagst du denn da, Karuna? Rituale sind schließlich dazu da, um vollzogen zu werden. Kein Grund für Verlegenheit. Und wenn wir Erwachsenen uns nicht an die Rituale halten, was sollen wir dann von den Kindern erwarten? Los, dein Fuß bitte. In Ordnung. Das Ritual ist vollzogen. Also Mädchen, es ist nun an der Zeit zu tanzen. Kommt, los geht's. गर्म हवा दी उड़ी गुबारी फैमिली दे हाथ नियारी जुगनी दुगनी चमक चिंगारी मानसून से हल्की भारी वार्निंग पब्लिक में जारी आप संभालो जिम्मेदारी बात बात कर दी है हाथ वात मार दी है बैठे का भी ना बैक सीट बनो तेरा स्वैगर लागे सेक्सी बनो तेरा स्वैगर लागे सेक्सी बनो तेरा स्वैगर लागे सेक्सी बनो तेरा स्वैगर. Du kommst mir schon wieder so nahe. Lass das, wenn Leute uns sehen können. Schau ja. Sag ihnen einfach, sie sollen die Augen schließen. Mehek, ich kann mich nicht mehr zusammenreißen. Wenn ich gekonnt hätte, dann hätte ich all diese Rituale einfach übersprungen und hätte eine Zeitreise gemacht. In unsere Hochzeitsnacht. Shoria, du. Komm schon, Mehek. Du musst auch tanzen. Und du auch. Shoria, hey. Lass uns tanzen. उड़ जाए अपनी हवा थाम के पंख निकल आए प्रॉपर बनने पे एहसान है तेरा मान लिया जो ऑफर सुने नहीं जिद करे करारी उस पर ये होशियारी जुगनी दुगनी धार कटारी आरी जारी समझ नहीं आ रही भागेगी गली में सारी कर लो जी भरपूर तैयारी. Tanzt so viel ihr möchtet. Ich sorge dafür, dass ihr zwei heiratet. Aber auch dafür, dass euer Leben dann grausam wird. Das schwöre ich. Laगे
Oh mein Gott, was ist denn das? Dieser Mann. Bilde ich mir das ein oder kommt dieser Mann wirklich hierher? Wir wollten gerne, dass Meheks Eltern bei den Hochzeitsritualen dabei sein können. Deshalb haben wir dieses Foto mitgebracht. Guten Abend. Ich bin Meheks jüngerer Onkel, Ravi. Meheks Onkel. Ich habe dich noch gar nicht kennengelernt. Ich habe nur Hallo gesagt. Woran denkst du? Gott segne dich. Dein Enkel hat uns alle auf seine Seite geholt. Als ich ihn zum ersten Mal gesehen habe, hatte ich das Gefühl, dass er und meine Mehek sich schon lange kennen. Niemand soll den beiden jemals irgendetwas Böses wollen. Es will schon jemand etwas Böses. Du bist zu spät. Meheks Eltern können heute leider nicht hier sein, aber sie geben uns sicher ihren Segen. Diese Geschichte, die ich seit Jahren versuche, vor allen zu verheimlichen, darf nicht rauskommen. Ich muss dafür sorgen, dass Shorias Oma es nicht versaut. Endlich kommt wieder etwas Glück in meine Familie. Das lasse ich mir nicht ruinieren. Ist mir egal, wie viel Geld ich dafür ausgeben muss. Wo geht sie hin? Mein Enkel kann schon ganz allein Auto fahren. Los, Shoria, fahr schneller, schneller, schneller. Los, los, schneller. Okay, schneller, Grandma. schneller, schneller. Grandma, soll ich noch schneller fahren? Shoria, fahr so schnell du kannst. Los, gib Gas, fahr schneller. Ja, schneller. Los, Shoria, fahr so schnell du kannst. Los. Haha, los, jetzt
bin ich nicht stolz auf dich. Komm schon. Soll ich noch schneller fahren? Ja, gib Gas, gib Gas. Schneller, Shoria, gib Gas, schneller. Vorsicht, Shoria. Ist alles okay? Du wusstest das alles. Du wusstest das alles. Sag schon, Karuna, sag schon. Du wusstest das alles. Jetzt ist alles okay. Jetzt wird nichts mehr schiefgehen. Ich werde mich um alles kümmern, was dir wichtig ist. Shoria. Ich verbinde deine Wunde. Du wusstest das alles. Und lässt sie trotzdem heiraten? Du lässt Shoria wirklich jemanden heiraten, dessen Familie er zerstört hat? Ich bin wirklich beeindruckt von dir. Und ich dachte, ich wäre hier die gerissenste Frau von allen. Aber du zeigst mir, dass ich da falsch lag. Du hast deinen Sohn, deine Schwiegertochter und ihre Familie wieder und wieder und wieder angelogen. Hey, wenn ich mal jemanden finde, der sich so um mich sorgt, dann würde ich auch jeden Schmerz in Kauf nehmen. Seit ich dich gefunden habe, habe ich etwas, worauf ich mich freuen kann. Mein Leben war voller Dunkelheit. Aber dann habe ich dich getroffen. Ich bin... Okay. Ma und Grandma sind gar nicht da. Dieses Geheimnis vor allen zu verbergen, war eine Entscheidung, die ich bewusst getroffen habe. Ich habe dieser Hochzeit von den beiden zugestimmt, weil ich will, dass er glücklich ist. Shoria kann nicht mehr ohne Mehek leben. Und denkst du, er hätte sie nicht geheiratet, wenn ich es verboten hätte? Du hast ja keine Ahnung, was er alles getan hat, um Mehek heiraten zu können. Er hätte nicht auf mich gehört, wenn ich es ihm verboten hätte. Denkst du, er hört jetzt auf dich, Karuna? Denkst du, Mehek wird nichts unternehmen, wenn sie die ganze Wahrheit erfährt? Was denkst du? All deine Wünsche für Shorias Zukunft werden in Flammen aufgehen. Und was machst dann du? Ich
Ich gehe nachsehen. Was willst du der Familie Sharma sagen, wenn sie erfahren würden, dass dein Sohn damals ihren ältesten Sohn überfahren hat? Ich habe an diesem Tag nur den jüngeren Sohn gesehen. Wenn ich die anderen Familienmitglieder gesehen hätte, hätte ich schon gewusst, dass es dir nicht um Shoria geht. Dir geht es doch nur darum, meinen Shoria in Schwierigkeiten zu bringen. Sag schon, wird Mehek dir vergeben? Wenn sie herausfindet, dass ihr Verlobter ihre Eltern getötet hat? Sag schon, was willst du ihr dann sagen? Wie willst du das Shoria erklären? Sag schon, was willst du tun? Sag schon! Die Wahrheit ist all die Jahre nicht ans Licht gekommen. Und das wird sie auch jetzt nicht. Wenn Shoria und Mehek die Wahrheit erfahren würden, wären ihre Leben wieder überschattet von Leid. Und das sind sie doch gerade erst mühsam losgeworden. Und weißt du, selbst dir sollte klar sein, wer wirklich für das verantwortlich ist, was passiert ist. Shoria war damals erst 14 Jahre alt. Er war ein Kind. Er wusste doch nicht einmal, was richtig und falsch ist. Aber du warst älter und klüger. Weißt du, was passiert ist, ist ganz allein deine Schuld. Hast du verstanden? Wow, wow, wow. Wow, wow. Du bist wirklich unglaublich. Du redest Unsinn. So einen Unsinn. Du kannst die Wahrheit nämlich nicht verbiegen. Wer saß am Steuer des Wagens? Wer hat Meheks Eltern damals wirklich überfahren? Das war doch Shoria. Weißt du, ich habe all die Jahre gelitten, hä? Ich habe das große Haus und dieses Leben verlassen. Ich habe alles aufgegeben. Du hast mich damals aus dem Haus geworfen. Warum gibst du jetzt mir allein die Schuld? Weißt du, wir haben das Verbrechen damals gemeinsam vertuscht. Wir haben die Polizei bestochen, damit sie alles unter den Teppich kehren. Damit Shoria keine Probleme bekommt. Denk dran, wir haben uns alle die Hände schmutzig gemacht. Wenn das rauskommt, geht Shoria in den Knast und unser Leben wird ruiniert. Also, ich bin nicht die Einzige, die Schuld hat. Du hättest die Hochzeit verhindern sollen, Karuna. Und Mehek? Liebes, seit wann bist du hier? Ich bin gerade erst gekommen. Mehek, hast du uns gesucht? Wir machen gerade Vorbereitungen für morgen. Kommt mit, lasst uns rausgehen. Ihr werdet schon von allen vermisst. Aber nein, du gehst mit deiner Schwiegermutter. Ich habe noch etwas zu erledigen, okay? Los, geht. Wo bist du denn gewesen? Dein einziger Sohn wird bald heiraten. Natürlich, das ist ja der Grund, warum ich beschäftigt bin.
Du wirst verstehen, wie es mir jetzt geht, wenn deine Kinder heiraten. Solange ich lebe, wird niemand dich und Mehek trennen können. Ich lasse nicht zu, dass jemand euer Glück zerstört.